Fantasiereise in das Land der Meerwesen. Finde eine für dich angenehme Position. Du kannst liegen oder sitzen, je nachdem, was sich für dich stimmig anfühlt. Deine Augen sind nun geschlossen. Atme ganz tief ein und wieder aus. Ein und wieder aus. Du bist ganz entspannt. Und nun konzentriere dich auf dein inneres Auge. Du siehst einen hellen Punkt. Langsam kommt er näher und noch näher an dich heran. Vor dir erscheint ein kleiner Elf. Er sieht dich an. Bist du bereit? Fragt er. Bist du bereit für einen ganz zauberhaften Ausflug in die Welt der Meeresnixen und Meerwesen? Bist du bereit? Aus seiner kleinen Umhängetasche zieht der Elf eine schön gewundene Muschel. Er hält diese an seinen Mund und dann bläst er hinein. Ein sanftes Rauschen ertönt und dann bildet sich eine große Blase, die sich um dich herum und um deinen ganzen Körper legt. Vielleicht kitzelt es ein wenig. Kannst du es fühlen? Die Blase um dich herum erinnert an eine Seifenblase, eine übergroße, bunt schillernde Seifenblase. Der Elf setzt die Muschel wieder ab. Das ist Meeresschaum, sagt er, unendlich verdichtet, damit er dich tragen kann. Und dennoch federleicht und durchlässig für Luft und durchsichtig, damit du deine Reise von Anfang an genießen kannst. Er öffnet das Fenster weit und dann greift er nach der Blase, in welcher du dich befindest, und schiebt sie aus dem Fenster heraus. Sanft gleitet er mit dir durch die Nacht. Die Sterne scheinen hell am Firmament und du bist ihnen so nah, wie du ihnen noch nie nah gewesen bist. In deiner Blase bist du vollkommen behütet und sicher und du hast einen wundervollen Ausblick. Unter dir die nachtschlafende Erde und über dir das sanfte Licht des Mondes. Ihr gleitet über einen riesigen Ozean. Und dann senkt der Elf die Blase langsam,
ganz langsam zur Erde herab. Du siehst nun eine kleine Bucht, eingesäumt von zerklüfteten Felsen. Wellen schlagen an den Strand und die Gischt des Meeres schäumt zwischen den Felsbrocken. Steil ragen sie aus dem Wasser. Und der Elf setzt die Blase aus Meeresschaum am Uferstrand ab, ganz sanft. Eine Welle rollt heran und berührt die Blase, in welcher du dich befindest. Langsam löst sich die Blase aus Meeresschaum auf. Die Luft ist mild und warm. Es riecht würzig und du kannst Salz auf deiner Zunge schmecken. Eine weitere Welle rollt heran und umspielt sanft deine Füße. Das Wasser ist von angenehmer Temperatur, gerade richtig. Du ziehst dich aus und legst deine Kleider auf einen kleinen Felsen. Dann gehst du ein paar Schritte ins Wasser hinein. Und da siehst du zwei freundliche Meerwesen. Sie lehnen an einem Felsen, der aus dem mondbeschienenen Wasser ragt. Es sind ein Meermann und eine Nixe. Ihre langen Haare treiben im Wasser. Ihre Körper sind mit Korallen und Muschelketten geschmückt. Sie falten die Hände vor der Brust und neigen ihre Häupter dir zum Gruße. Auch du faltest nun deine Hände vor der Brust und neigst deinen Kopf. Es fühlt sich ganz selbstverständlich an, diese Geste des Willkommens. Der Meermann und die Nixe winken dir näher zu kommen. Du wartest tiefer in das Wasser hinein, noch tiefer und noch ein Stück tiefer, bis du ganz nah bei den Meerwesen angelangt bist und bis zur Brust im Wasser stehst. Die schöne Nixe deutet auf sich. Mein Name ist Myrtea. Und diese, mein Gefährte, ist Dragan. Sie lächelt dich sanft an. Deinen Namen kennen wir schon. Wir kennen alle eure Namen. Aber ganz besonders die Namen derer, die sich zu uns Meerwesen hingezogen fühlen. So wie du. Also sei uns von Herzen willkommen, Menschenkind. Da du nun bei uns bist, fährt sie fort, wirst du eine Zeit lang unser Meereskleid tragen. Du wirst auch unter Wasser atmen können und diesen wundervollen Schwanz haben. Sie vollführt eine gekonnte Drehung und ihr glänzender, von silbernen Schuppen bedeckter Schwanz peitscht aus dem Wasser und wirbelt unzählige Wassertropfen in die Luft. Aber vorher ist es notwendig, sagt sie, dass du leicht wirst und frei. Du musst schweben und fließen
Wenn du ein Teil unserer Gemeinschaft sein willst, sei es auch nur für eine Zeit. So hebe jetzt deine Arme, strecke sie weit hoch hinauf in den Himmel, dehne deinen Brustraum weit, ganz weit, und dann atme tief ein und wieder aus. Hinter dir fühlst du die starken Arme von Dragan, dem Meermann. Er stützt deine Schultern und hilft dir, deine Arme oben zu halten. Mertea, seine schöne Gefährtin, reitet vor dich und kommt dir ganz nahe. Du kannst nun ihre Augen sehen. Sie sind von einem wundervollen, leuchtenden Meergrün. Ihre zarte, weiße Hand legt sich vorsichtig und ganz langsam auf dein Herz. Ganz ruhig liegt ihre Hand da, einfach nur da. Das kann kribbeln, sagt sie. Es kann auch ein wenig drücken oder sich schwer anfühlen. Das sind Kummer oder Sorgen in deinem Herzen, die nun hinaus möchten. Atme, sagt nun auch Dragan hinter dir. Atme ganz tief in deinen Brustraum. Aller Kummer, alles Leid, welches du vielleicht in dir getragen hast, das Meer wird es mit sich davonnehmen. Wir halten dich. Wir sind bei dir. Die Sonne wird deinen Schmerz sehen. Und auch der Mond und die Sterne. Sie alle werden deinen Kummer betrachten. Und für dich werden sie alle Tränen weinen, die du nicht weinen konntest, vielleicht nicht weinen durftest. Lass sie fließen, alle Bilder, alle Trauer, lass sie gehen. Das Meer wäscht dich nun. Alles Leid wird nur noch eine längst vergangene Erinnerung sein. Du fühlst, wie sich dein Brustraum weitet. Ganz leicht wirst du und beschwingt. Ein Gefühl des Schwebens, der Schwerelosigkeit, der absoluten Leichtigkeit fließt in dein ganzes Sein. Dragan hält dich noch immer, als Mertea langsam ihre schmale Hand von deiner Brust nimmt. Dragan spricht leise in dein Ohr. Wenn wir dich nun unter Wasser ziehen, bleibe einfach ganz entspannt. Du musst nichts tun. Atme einfach weiter. Genauso, wie du es seit der ersten Stunde deines Lebens tust. Dein Körper wird das für dich tun. Vertraue deinem Körper und vertraue uns. Mertea nimmt deine Hände und während Dragan dich weiterhält, ziehen beide dich sanft unter Wasser. Nichts ändert sich für dich. Klare, frische Luft strömt weiter in deine Lungen.
Mattea gleitet nun zu deinen Füßen, die sie dicht aneinander hält. Und Dragan hält ganz sanft dein Becken. Du fühlst eine sanfte, aber kraftvolle Energie, die wellenartig durch deinen Körper strömt. Deine Füße beginnen zu kribbeln und sie prickeln auf eine eigentümliche Weise, bis du das Gefühl hast, deine Beine würden vollkommen miteinander verschmelzen. Bewege deinen Unterkörper hin und her. Was du fühlen wirst, ist ein ganzes, ein wundervoller, kräftiger Schwanz, der sich mühelos durchs Wasser bewegt. Wie fühlt es sich an, nun einen Schwanz zu haben? Bewege ihn spielerisch hin und her und spüre die ungewohnte Kraft deines Schwanzes. Sie trägt dich ein paar Meter fort von deinen hilfreichen Begleitern. Mattea und Dragan folgen dir lachend. Sie freuen sich, dass du so gut mit deinem neuen Körper zurechtkommst. Du gleitest durch das Wasser, als hättest du nie etwas anderes getan. Wasserpflanzen streifen dich und liebkosen deinen Körper. Kleinere Fische schwimmen an dir vorbei und du erfreust dich an ihrer Schönheit und ihren bunt schillernden Körpern. Sieh dir deinen glänzenden Fischschwanz an. Ist er nicht wunderschön? Welche Farbe hat er? Kannst du es sehen? Nach Herzenslust und so schnell du magst, bewegst du dich durch die Meerestiefe und du genießt die Berührung des Wassers an deinem Körper, deinen Haaren und deiner Haut. Mattea und Dragan bedeuten dir, ihnen zu folgen. Sie gleiten noch tiefer, tiefer ins Meer hinab. Und du folgst ihnen, schwimmst mit ihnen bis hinab zum Meeresboden. Dort ist es nicht finster, nein. Fluoreszierende Pflanzen werfen ein zartes Licht auf eine wundervolle Kulisse. Du siehst ein Schloss auf dem Boden des Meeres. Es glänzt und funkelt, überaus prächtig. Perlmutt und strahlend schöne Perlen sind zusammengefügt zu einem atemberaubenden Palast. Dieses Schloss gehört dem König der Meere. Wenn du es ansehen möchtest, dann wähle dir einen Begleiter. Du siehst dich um, wie aus dem Nichts sind da Nixen und Meermänner aller Altersgruppen. Sie lächeln dir freundlich zu und sie stehen bereit, um dich durch den Palast des Königs der Meere zu führen, wenn du das möchtest. Sie gleiten näher an dich heran und du kannst sehen, dass sie sich darauf freuen, Zeit mit dir zu verbringen. Sie fragen sich,
wen von ihnen du wohl wählen wirst. Es liegt bei dir, sagt Dragan. Du kannst den Königspalast sehen. Oder aber noch ein wenig deine Schwimmkünste in diesem, deinem Körper verfeinern. Du kannst das Korallenriff da hinten erkunden oder mit Delfinen um die Wette schwimmen. Auch einen Wal haben wir hier. Es liegt ganz bei dir. Es ist deine Zeit. Tu, was du magst. Und suche dir einen Begleiter deiner Wahl. Wenn du alleine schwimmen möchtest, dann tu dies. Wenn es Zeit ist, wieder an die Erdoberfläche zu steigen, dann werden wir dich abholen. Dies ist deine Zeit. Tu, was du magst. Dies ist deine Zeit. Du kannst sie genießen. Tu, was du magst. We'll be right back.
Deine Reise unter Wasser endet nun. Es ist an der Zeit, dich zu verabschieden und dich zu bedanken, wenn du das magst. Mertea und Dragan gleiten freundlich lächelnd an dich heran. Sie ergreifen deine Hände und dann geht es in schnellem Tempo durch das Wasser. Das Meerwasser rauscht an dir vorbei und du spürst den sanften Wasserdruck angenehm auf deinem Körper. Es fühlt sich an, als wollte das Meer dir eine Massage geben. Dein ganzer Körper wird neu belebt und erfrischt. Du bist nun voller Energie und Tatendrang. Und vor allem fühlst du dich. Du fühlst jede Faser deines Körpers, deiner Haut, deine Haare. Du fühlst deinen Körper. Jede Faser deines Seins ist Wohlgefühl und Stärke und Schönheit. Das Licht des Mondes wird durch die Wasseroberfläche sichtbar. Ihr gleitet hoch und immer höher. Und dann durchdringt dein Kopf den Wasserspiegel. Frische, salzige Meeresluft strömt nun in deine Lungen. Und als du deinen Schwanz ein letztes Mal bewegen willst, da löst er sich auf und du kannst deine Beine wieder fühlen. Deine Beine. Fühle deine Beine. Bewege deine Beine so, wie du es kennst. Das Wasser gleitet durch deine Zehen. Und für einen Moment fühlt sich das vielleicht seltsam an. Gerade noch hast du einen Schwanz. Nun hast du wieder Beine. Aber das ist dein Körper. Und du liebst ihn. Und er leistet dir gute Dienste. Und ist nun wieder für dich bereit. So wie er es immer ist. Mertea und Dragan sehen dich an. Sie falten die Hände vor der Brust und neigen ihre Häupter zum Abschied. Wenn du magst, dann tu es ihnen gleich. Nimm Abschied, wenn du dazu bereit bist. Die beiden Meerwesen sehen dich freundlich an. Sie nicken dir noch einmal zu. Dann lassen sie sich langsam sinken und ihre Häupter verschwinden unter dem Wasser. Ein glänzender Schwanz fährt noch einmal aus dem Wasser heraus und zum Abschied kräuselt sich das Wasser noch einmal heftig. Dann wird der Wasserspiegel wieder ruhig und du wartest aus dem Wasser heraus. Ein sanfter Wind weht vom Lande her und trocknet deine Haut und trocknet deine Haare. Du legst deine Kleider an. Sie fühlen sich gut an auf deiner Haut. Der Wind hat sie gereinigt und mit einem wohlriechenden Duft versehen.
Der kleine Elf tritt ans Ufer, und ehe du dich versiehst, hat er die schön geschwungene Muschel an seinen Mund gesetzt, und heraus löst sich die dir bereits bekannte Blase. Sie hüllt dich ein, und dann steigst du an der Seite des Elfs empor in die Nacht. Du siehst zurück auf die Bucht. Das Mondlicht glitzert silbern im Wasser, und die Wellen plätschern noch immer sanft über den Ufersand. Du kannst dich jetzt freuen. Freue dich über die schöne Zeit, die du dir geschenkt hast. Freue dich über die wundervolle Erfahrung, die du mit dem Körper eines Meerwesens machen durftest. Dieses Wohlgefühl ist nun ein Bestandteil deiner Erinnerungen, und du kannst es hervorholen, wann immer du dieses wundervollen, leichten und schwebenden Gefühls bedarfst. Nun bist du wieder in deinem Zuhause angekommen. Der Elf saugt die Blase aus Meeresschaum wieder in seine Muschel herein, und dann winkt er dir fröhlich lebewohl, und im Handumdrehen ist er auf und davon. Was bleibt, ist der Duft des Meeres, die Leichtigkeit, die Freude und die Beschwingtheit. Sei behütet, alles Liebe für dich, du wundervolles Erdenkind, alle Zeit.